21. Gegen die Hoffahrt. Blas dich nicht auf, sonst bringe dich zum Platzen schon ein kleiner Stich. 22. Mann und Weib. Raub dir das Weib, für das dein Herze fühlt. So denkt der Mann. Das Weib raubte nicht, es stiehlt. 23. Interpretation. Leg ich mich aus, so leg ich mich hinein. Ich kann nicht selbst mein Interprete sein. Doch wer nur steigt auf seiner eigenen Bahn, trägt auch mein Bild zu hellerm Licht hinan. 24. Pessimisten-Achzenei. 25. Du klagst, dass nichts dir schwackhaft sei? 25. Noch immer, Freund, die alten Mucken? 26. Ich hör dich lästern, lärmen, spucken. 27. Geduld und Herz bricht mir dabei. 25. Folg mir, mein Freund, entschließ dich frei, ein fettes Krötchen zu verschlucken, geschwind und ohnehin zu gucken. 25. Das hilft dir von der Dyspepsai. 25. Bitte. 26. Ich kenne mancher Menschen Sinn und weiß nicht, wer ich selber bin. 26. Mein Auge ist mir viel zu nah. 27. Ich bin nicht, was ich seh' und sah. 27. Ich wollte mir schon besser nützen, könnte ich mir selber ferner sitzen. 28. Zwar nicht so ferne wie mein Feind. 28. Zu fern sitzt schon der nächste Freund, doch zwischen dem und mir die Mitte. 29. Erratet ihr, um was ich bitte? 26. Meine Härte. 29. Ich muss weg über hundert Stufen. 30. Ich muss empor und hör' euch rufen. 30. Hart bist du, sind wir denn von Stein? 30. Ich muss weg über hundert Stufen und niemand möchte Stufe sein. 27. Der Wanderer. Kein Pfad mehr, Abgrund rings und Totenstille. 28. So wolltest du's, vom Pfade wich dein Wille. 29. Nun, Wanderer gilt's, nun blicke kalt und klar. 29. Verloren bist du, glaubst du an Gefahr. 28. Trost für Anfänger. Seht das Kind, um Grunst von Schweinen, Hülflos, mit verkrümmten Zehen, Weinen kann es, nichts als weinen. 29. Lernt es jemals stehen und gehen? 30. Unverzagt, bald, sollt' ich meinen, Könnt das Kind ihr tanzen sehen. 30. Steht es erst auf beiden Beinen, Wird's auch auf dem Kopfe stehen. 29. Sternenegoismus. Rollt' ich mich, rundes Rollefass, Nicht um mich selbst, ohn Unterlass, Wie hielt ich's aus, ohne anzubrennen, Der heißen Sonne nachzurennen? 30. Der Nächste. Na, hab den Nächsten ich nicht gerne, Fort mit ihm in die Höhe und Ferne. Wie wird er sonst zu meinem Stern? 31. Der verkappte Heilige. Daß dein Glück uns nicht bedrücke, Legst du um dich Teufelsstücke, Teufelswitz und Teufelskleid. Doch umsonst aus deinem Blicke Blickt hervor die Heiligkeit. 32. Der Unfreie. Er steht und horcht. Was kommt ihn irren? Was hört er vor den Ohren schwirren? Was war's, das ihn da niederschlug? Wie jeder, der einst Ketten trug, Hört überall er Ketten klirren. 33. Der Einsame. Verhasst ist mir das Folgen und das Führen. Gehorchen nein und aber nein regieren. Wer sich nicht schrecklich ist, Macht niemand Schrecken. Und nur wer Schrecken macht, Kann andere führen. Verhasst ist mir's schon, Selber mich zu führen. Ich liebe es, Gleich Wald und Meerestieren, Mich für ein gutes Waldchen zu verlieren, In Holderirrenes grüblerisch zu hocken, Von Ferne her mich endlich heimzulocken, Mich selber zu mir selber zu verführen. 34. Seneca et hoc genus omne. Das schreibt und schreibt sein unausstehlich weises Larifari, Als Geld es primums cribere deinde philosophari. 35. Eis. Ja, mitunter mach ich Eis. Nützlich ist Eis zum Verdauen. Hättet ihr viel zu verdauen? Oh, wie liebtet ihr mein Eis? 36. Jugendschriften Meiner Weisheit A und O Klang mir hier, Was hört ich doch? Jetzt so klingt mir's nicht mehr so, Nur das ewige A und O Meiner Jugend hör' ich noch. 37. Vorsicht! In jener Gegend reist man jetzt nicht gut, Und hast du Geist, Sei doppelt auf der Hut, Man lockt und liebt dich, Bis man dich zerreißt. Schwarmgeister sind's, Da fehlt es stets am Geist. 38. Der Fromme spricht. Gott liebt uns, Weil er uns erschuf. Der Mensch schuf Gott, Sagt drauf ihr Feinen, Und soll nicht lieben, Was er schuf, Soll's gar, Weil er es schuf, Verneinen? Das hinkt, Das trägt des Teufels Huf. 39. Im Sommer Im Schweiße unseres Angesichts Sollen unser Brot wir essen? Im Schweiße ist man lieber nichts, Nach weiser Ärzte ermessen. Der Hundstern winkt, Woran gebricht's? Was will sein feurig winken? Im Schweiße unseres Angesichts Sollen unseren Wein wir trinken. 40. Ohne Neid Ja, Neidlos blickt er, Und ihr ehrt ihn drum? Er blickt sich nicht Nach euren Ehren um, Er hat des Adlers Auge Für die Ferne, Er sieht euch nicht, Er sieht nur Sterne, Sterne. 4 5 3 Vielen Dank.